Sag seinen Namen. Sag seinen Namen. Virgil? Virgil. Ich habe keine Ahnung, wer du bist oder warum du dumm genug warst, mich anzugreifen. Doch ich weiß, dass du diesem Mädchen etwas bedeutest. Und ich wette, sie ist auch dir wichtig. Und ich weiß, dass du mit dem Nephilim zusammenarbeitest. Ich will den Nephilim. Du willst das Mädchen. Lass uns doch einfach tauschen. Interessant. Interessant? Mondus weiß weniger, als ich dachte. Er kennt meinen Namen, doch das ist alles. Er weiß nicht, dass wir Brüder sind oder ich ein Nephilim. Sie ist stark, hat durchgehalten. Ja, das hat sie gut gemacht. Aber wir können sie nicht retten. Was meinst du? Glaubst du ernsthaft, dass ich dein Leben gegen ihres eintauschen würde? Das sage ich doch nicht. Abgesehen vom Fakt, dass du mein Bruder bist, bist Nein, du der Schlüssel zum Sieg. Nein, ich sage nicht, dass wir mich gegen sie eintauschen. Wir sollten einen anderen Tausch anbieten. Cat gegen Mundus Weib Lilith. Warum würde Mundus sich um eine seiner Huren scheren? Weil er sie geschwängert hat. Was? Woher willst du das wissen? Als ich am Turm war, habe ich einen Dämon namens Phineas getroffen. Er wusste es. Ja, ich kenne den Namen. Das ist ausgezeichnet. Wir haben Zugriff auf Mundus' ungeborenes Kind. Das ist genau, was wir brauchen, um ihn herauszulocken. Nein, wir nutzen es, um Cat zu befreien. Das ist Wahnsinn. Du würdest die Zukunft der Menschheit für ein Mädchen riskieren? Cat ist durch die Hölle gegangen, um uns zu schützen. Wir finden einen Weg, um Mundus zu kriegen. Ich werde sie nicht zurücklassen. Verstehe. Okay. Wir folgen deinem Plan, Bruder. Dort ist er. Mondos Hure Lilith führt diesen exklusiven Club für die High Society in der Innenstadt. Da treffen sich Berühmtheiten, reiche Säcke, Banker, solcher Leute. Es fließen massenhaft dämonische Substanzen. Sie macht die armseligen Würmer süchtig. Und das Zeug verwandelt sie in seelenlose Sklaven. Hey! Sie wird heute Nacht dort sein. Du kommst nicht rein. Nur geladene Gäste. Jetzt schon. Erfahren, wovon alle erzählen.
Was wird sich her? Die Musik? Der Champagner? Die Mädels? Oder hat es etwa was mit diesem dürren, kleinen, verwelkenden Blümchen zu tun? Ich bin nur wegen dir hier. Verdammt, komm hier runter! Ich würde ja, Dante, aber wie soll ich das sagen? Du hast nicht mein Niveau. Schönen Kreaturen, Menschen und Dämonen. Heute bieten wir euch ein aufregendes Ereignis. Die Tanzfläche wird zur Arena. So, trinkt aus, schluckt die Pillen und schließt eure Becken ab. Was? Ich werde es ja hoffentlich herausfinden. Nun, wir können ja ein wenig umdekorieren. Den Spießrutenlauf habe ich nur für... Dante. Ich habe keine Zeit für deine Spiele. Oh, das ist mein Club. Und du hältst dich gefälligst an meine Regeln. Willkommen bei Der Teufel hat Talent. Ist ganz einfach, Dante. Überleg und du erhältst eine Audienz mit mir. Was natürlich nur heißt, dass ich nicht persönlich dein Gehirn rausreiße. Aber wenn du versagst, stirbst du und deine kleine Schlampe. Man sagt, dass du die Macht von Himmel und Hölle in dir hast. Sollen wir das mal auf die Probe stellen?
größte Lackaffe des Limbus zu werden. Jetzt komm ein wenig näher. Von sieben. Wie schnell bist du? Du hast 30 Sekunden, um meinen erbärmlichen Dingen ein Ende zu setzen. Wunderbar. Los geht's. Für diesen Scheiß habe ich keine Zeit! Warum so gehetzt? Ach ja, die Qual der kleinen Führer. Keine Sorge, sobald Mundus mit ihm fertig ist, wird sie nichts mehr spüren. Gar nichts mehr. Schon beinahe die Hälfte. Was denkt ihr, liebe Feiernde? Sorgen wir die Sache etwas aufpeppen? Überleben nur wenige. Mein Glückwunsch. Scheint, als ob der Teufel seinen Superstar gefunden hat. Jetzt wird es erst einmal richtig interessant. Sollen wir die Lichter ausmachen?
Und aufgrund des von dir fasziniert ist. Oh nein, dafür ist er nicht. Er will dich nur vorziehen. Es wäre mir eine Freude, ihm diesen Gefallen zu tun. Besonders meine Freunde hier. Hier ist einer von ihnen. Ist aus und vorbei. Bring diesen labbrigen Dämonen-Arsch hier runter. Ich verstehe. Meine Geduld ist langsam am Ende. Das. Jetzt gleich.
Du bist dran, Schätzchen.